Die Eroberung Mekkas. Das Hudaybiya-Friedensabkommen wurde für einen Zeitraum von 10 Jahren unterzeichnet. Aber weniger als 2 Jahre später wurde es von dem mekkanischen Polytheisten verletzt. Dieser Vorfall ereignete sich wie folgt: Es gab schon seit der vorislamischen Ära, in der Zeit der Unwissenheit, eine Blutfehde zwischen dem Stamm der Bani Bakr und dem Husa, die in der Nähe der Stadt Mekka lebten. Diese Fehde wurde durch das Hudaybiya-Abkommen abgeschafft. Denn der Stamm der Bani Bakr hatte ein Bündnis mit den Quraysh und der Stamm Husa eins mit dem Propheten sallallahu alaihi wasallam. Bani Bakr griff jedoch mit Unterstützung der Quraysh eines Nachts die Husa an und tötete das Oberhaupt des Stammes und einige seiner Mitglieder. Der ehrenwerte Prophet schickte einen Brief an die Quraysh und verlangte von ihnen, dass sie entweder ihr Bündnis mit den Banu Bakr aufgeben oder aber Blutgeld für die getöteten Mitglieder der Husa zahlen. Er setzte sie in Kenntnis, dass ihnen sonst der Krieg erklärt werden könnte, weil sie das Abkommen gebrochen hatten. Die Quraysh lehnten sowohl die Entrichtung des Blutgeldes als auch die Annullierung ihres Bündnisses mit dem Banu Bakr ab und schickten Abu Sufjan nach Medina, um das Hudaybiya-Abkommen zu erneuern. Doch Abu Sufjan kehrte ohne Erfolg nach Mekka zurück. Nach diesem Ereignis begann der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam, der sich entschlossen hatte, Mekka einzunehmen, mit den Vorbereitungen. Aber um kein Blut zu vergießen und den Feind unvorbereitet zu überraschen, hielt er sein Ziel geheim. Zunächst sandte er Nachricht an die muslimischen Stämme und bat sie, sich in Medina zu versammeln. Um die wahre Stärke seiner Armee zu verbergen, befahl er einigen Stämmen, sich erst unterwegs der Armee anzuschließen. Es wurde verboten, Medina zu verlassen, und an wichtigen Passagen der Route zwischen Medina und Mekka wurden Wachen platziert, um die Reise nach Mekka und so das Entsenden von Spitzeln zu verhindern. Ein Spitzel, der die Quraysh über die getroffenen Vorbereitungen informieren wollte, wurde von dem beauftragten Gefährten des Gesandten Allahs, der durch die Offenbarung davon in Kenntnis gesetzt wurde, gefasst. Der ehrenwerte Prophet verließ mit seiner Armee am 13. Ramadan 8, 4. Januar 630 nach Christus, die Stadt Medina. Da er das Ziel des militärischen Unternehmens geheim hielt, zog er in Dhul Hulafa, einem der Miqat-Orte, an denen von Umra und Hadsch der Ihram angelegt wird, weiter. Ohne in Ihram einzutreten, reiste er weiter und machte in Maruzaran in der Nähe von Mekka einen Zwischenhalt. Zusammen mit denjenigen, die sich ihnen unterwegs angeschlossen hatten, war die islamische Armee nun 1000 Mann stark. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam befahl jedem Muslim, nachts ein Feuer anzuzünden. 10.000 Feuer, die in der Nacht angezündet wurden, hinterließen große Wirkung auf jeden, der dem von Weitem zuschaute. Als die Quraysh erfuhren, dass die islamische Armee vor den Toren Mekkas stand und in Panik gerieten, schickte eine Delegation unter der Führung von Abu Sufjan zum Gesandten Allahs. Der ehrenwerte Prophet hielt die Mitglieder der Delegation eine Nacht lang in seinem Heerlager auf, ließ sie dem Vorbeimarsch seiner Armee zuschauen und lud sie zum Islam ein. Abu Sufjan und die restlichen Mitglieder der Delegation sahen ein, dass sie es nicht wagen konnten, gegen solch eine starke Armee zu kämpfen, nahmen den Islam an und kehrten nach Mekka zurück. Daraufhin verstand das Volk Mekkas, dass Widerstand zwecklos war. Zu den Quraysh, die sich im Hof der Kaaba versammelt hatten, sagte Abu Sufjan, dass er Muslim geworden war und sie keine Wahl mehr hätten, außer die Niederlage zu akzeptieren. Er empfahl ihnen, in dem Masjid al-Haram oder bei ihm zu Hause Zuflucht zu suchen. In gewisser Hinsicht bedeutete dies die Kapitulation Mekkas. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam gewährte vor allem Abu Sufjan und einigen anderen Bewohnern Mekkas das Recht, jenen Schutz zu bieten, die in ihren Häusern Zuflucht suchten. Er ehrte sie damit und wollte, dass ihre Herzen sich für den Islam erwärmten. Abbas, ein Onkel des Propheten sallallahu alaihi wasallam, der nach Abu Sufjan Mekka erreicht hatte, erzählte den Bewohnern Mekkas dasselbe. Also zogen diese sich in Masjid al-Haram oder in ihre Häuser zurück. Der ehrenwerte Prophet, der gleichzeitig aus 4 Richtungen in Mekka einzumarschieren plante, befahl, dass seine Heerführer nicht kämpfen sollen, wenn sie nicht dazu gezwungen werden.
die Fliehenden nicht verfolgen, Verwundete und Gefangene nicht töten dürfen und sich dann am Hügel Safa mit ihm treffen sollen. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam, der die Haupttruppe kommandierte, marschierte von oberhalb in Mekka ein und bewegte sich entlang der nordwestlichen Straße in die Stadt. In Begleitung der Muhadschir und Ansar betrat er Allah dankend und lobpreisend Mekka und traf sich mit den anderen Truppen am Hügel Safa. Mekka wurde erobert, ohne Verletzung der Würde der Menschen, ohne ernsthaften Widerstand und ohne Blutvergießen. Mekka erlebte zuerst die Auswanderung des Propheten sallallahu alaihi wasallam und später seine Eroberung der Stadt. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam, der später zum Masjid al-Haram ging, begrüßte den Hajar al-Aswad, den schwarzen Stein, und umrundete die Kaaba. In seiner Ansprache sagte er, dass Mekka als Haram, geschütztes heiliges Gebiet, gilt und dass dieser Status als solcher bestehen bleibt und dass er alle der Kaaba angehörigen Ämter, Dienste außer die bezüglich der Hadsch- und Sikaya-Verwaltung abgeschafft habe. Er kündigte des Weiteren eine Generalamnestie an. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam erklärte, dass diejenigen, die sich in Masjid al-Haram aufhalten, in den Häusern der vorher angekündigten Personen Zuflucht suchen oder sich unbewaffnet in ihre eigenen Häuser zurückziehen, in Sicherheit sind, dass die Gefangenen nicht getötet und niemand verfolgt werden wird. Obwohl er sie hätte bestrafen können, vergab er den Quraisch, welche die Muslime seit 20 Jahren bei jeder Gelegenheit anfeindeten. Er zeigte damit ein Beispiel der Barmherzigkeit, desgleichen die Menschheit in der Geschichte selten Zeuge geworden ist. Der Tag der Eroberung wurde gleichzeitig zu einem tatsächlichen Tag des Erbarmens. Keine der Habseligkeiten des Volkes wurde beschlagnahmt und die Gefangenen wurden freigelassen. Nur ungefähr 10 Personen, die wegen ihrer beharrlichen Feindschaft gegenüber dem ehrenwerten Propheten und den Muslimen berüchtigt waren, wurden von der Generalamnestie ausgeschlossen. Nachdem er die Götzen und alles andere an Beigesellung und Götzenanbetung erinnernde Dinge aus der Kaaba, die das Symbol des monotheistischen Glaubens ist, entfernt hatte, betete der ehrenwerte Prophet darin 2 Raka. Er bat Bilal al-Habisch darum, auf das Dach der Kaaba zu klettern und den Adhan auszurufen. Als Bilal al-Habashi dies tat, kamen die Frauen und Männer der Quraisch zum Propheten sallallahu alaihi wasallam und wurden zu Muslimen. In seiner ersten Predigt nach der Eroberung Mekkas betonte der Prophet sallallahu alaihi wasallam insbesondere die Existenz und Einheit Allahs. Er erklärte, dass in der Zeit der Dschahilya, die vorislamische Zeit, Zinsen, Blutfäden und Fehden bezüglich des Hab und Guts abgeschafft wurden und verkündete einige rechtliche Neuregelungen. Danach sagte er, dass die Arroganz und das Rühmen mit der Abstammung, den Vorfahren aus der Dschahilya, aufgehoben wurden, dass jeder der Nachkommen des Propheten Adams ist und dass er aus Erde erschaffen wurde und sagte, der Beste unter euch bei Allah ist der Tugendhafteste. Nach der Eroberung Mekkas beauftragte der ehrenwerte Prophet einige seiner Gefährten damit, die Götzen in der Umgebung der Stadt zu vernichten, die unterschiedlichen Stämmen gehörten. Unter diesen Götzenstatuen befanden sich auch die wichtigen Götzen Manat, Suwa und Usa. Danach begann er mit der Vorbereitung zu verschiedenen Sariya befehligt, aber an denen er nicht persönlich teilgenommen hat, zu manchen Stämmen, die sich in der nahen Umgebung der Stadt befanden, zum Islam einzuladen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der nach der Eroberung Mekkas noch einige Zeit in der Stadt verbrachte, ernannte Atab Asid zum Statthalter von Mekka und beauftragte Muad Jabal mit der Aufgabe, die neuen Muslime über den Koran und die Grundlagen der islamischen Religion zu unterrichten. In Mekka wurde niemandes Eigentums beschlagnahmt und ihnen wurde nicht das Gefühl der Niederlage und Erniedrigung gegeben. Im Gegenteil, kurze Zeit später waren die Eroberer und die Mekkaner gleichgestellt. Nach einer Weile realisierte er den Feldzug zu Hunain gegen die Stämme der Hawassis und kehrte später nach Medina zurück. Infolge der Eroberung Mekkas war die Feindschaft der Polytheisten des Quraisch gegenüber dem Propheten und den Muslimen beendet
und die letzten Hindernisse für die Verbreitung des Islams auf der arabischen Halbinsel beseitigt.